Mein Name ist Eric Wall, ich bin von Fort Infernoe, Alberta, 14 Jahre alt und das ist mein Camp. Die Rände schwitzen, alles dringen, alles was wir lieben, wir lassen uns das Gottverdammte feiern nicht verbieten. Wie ein Kankerhausen raufen wir uns Atzen, lass es krachen, die Spießer sind geschockt und packen ganz schnell ihre Sachen. Wir lassen uns nicht verarschen, wir tanzen und wir toben, hebt die Hände nach oben und dann lasst uns Disco proben. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.